Der Winter 2018-2019 kann kommen. Die ATV und Quad-Redaktion verfügt über ein Schneeschild von Warren, mit dem sich die weiße Pracht aus dem Weg räumen lässt. Die Montage ist recht einfach. Das Schneeschild wird in eine Aufnahme am Fahrzeug eingehängt und mit zwei Bolzen gesichert. Dann müssen nur noch zwei Kabel angeschlossen und die Seilwinde in einen Haken am Schild eingehängt werden, mit dem es sich über die Winde heben und senken lässt. Bei der Winde ist ein Kunststoffseil ideal, weil es flexibler ist als ein Stahlseil und außerdem bei einem Riss verknotet werden kann. Mit einem Stahlseil funktioniert der Betrieb des Schneeschilds freilich ebenso. Ein elektrischer Spindelmotor lässt das Schild per Knopfdruck vom Lenker aus seitlich schwenken. Für den professionellen Winterdienst wird außerdem eine gelbe Rundumleuchte und ein Salzstreuer am Heck des ATVs benötigt. Wir verzichten aber gerne darauf, denn erstens reichen uns plane Schneeflächen, zweitens möchten wir den Profis nicht die Arbeit wegnehmen und drittens möchten wir die Redaktionspolaris vor dem aggressiven Salzfraß verschonen. Fein beim Schneeräumen, dass die Polaris Sportsman über einen Arbeitsscheinwerfer in der Lenkerverkleidung verfügt. Das Schneeschild alleine kostet etwa 300 Euro. Inklusive Deichsel und Anbaurahmen sind für das komplette System rund 550 Euro fällig. Nur den genialen Spindelmotor bietet Warren nicht mehr an. Seitlich geschwenkt werden muss jetzt von Hand, was in der Praxis allerdings auch kein Problem darstellt.